Jawohl, servus. Wir sind zurück bei The Sims 3, gell? Und das nach langer Zeit. Ich hab die ganze Sach wieder reaktiviert. Das heißt, die Pause ist vorbei. Und wir stürzen uns wieder ins bayerische Chaos. Jetzt muss ich mich allerdings erst einmal orientieren, gell? Ja, da schau her. Der Edgardo. Was möcht er? Energieschock. Ja gut. Dann trainieren wir halt, wenn er meint. Ja, pass auf, der Edgardo. Was hat der? Ein Spiel gewinnen? Nein. Du bist ein Androide. Also benimm der so. Dieser Edgardo, pass auf, der war doch ein Unfallchirurg. Was hat er da? Musetag. Was heißt denn das? So, wer kommt denn da? Die Rachel Waldkauz. Eine Rachel Waldkauz. Baby Schlechte. So einen schicken Androiden hab ich. So, mit der Qual schon. Der geistert durch die Wohnung. Wer war denn das? Ach so, Lady Barbara, meine Butlerin. Aber ja, pass auf. Ich hab mir überlegt, dass ich meine Katzen weiterhau, gell? Diese blöden Viecher schreien den ganzen Tag. Das heißt, pass auf. Wer muss die Verantwortung übernehmen? Ach so, er schloft. Pass auf, die Carla. Die trainiert. Der Mikey, was tut der Fernseh schauen? Pass auf. Der wirft jetzt die Katzen aus. Und dafür brauch ich, Moment, was brauch ich da? Tier aus Tierheim adoptieren. Nein, möcht's freigeben. Die haben wir aus, gell? Weil sich eh keiner drum kümmert. Die armen Viecher. Mal schauen, was die sagen. Pleeg, Pleeg, Brindle Flower, Gundeen. Tier zur Adoption freigeben, pass auf. Den da und den da. Also, alle zwei gehen nicht. Ja, pass auf. Wen haben wir aus, ja? Die Gretel. Ja, gut. Dann tun wir's halt halbieren, gell? Aber grad noch nicht. Ich glaub, auch nicht lang da, oder? Wie schaut denn da draußen aus? Schön, oder? Tät ich sagen. Und da hinten muss ich noch ein bissel umbauen, gell? Da muss ich mir noch was ausdenken. Oh Gott, was ist denn kaputt? Der Fernseher. Nicht, oder? Ja, verstehe. Es war der Hubertus. Ja gut, er hat die Kloschüssel zugeschissen. War nicht das erste Mal, gell? Und soll ja nicht das letzte Mal bleiben. Sag mal, haben die was zum Tun, die Herrschaften? Der Hubertus, was tut der? Kontaktieren, ja gut. Dann kontaktiere. Was haben wir, Gretel? Wo ist der Niki? Sag mal, der Mikey hat ja irgendwie was zum Tun. Die Leibspeise von Blair kochen. Ja, pass mal auf, die Blair. Da war doch was. Ach so, das ist meine Partnerin, schön, die Blair. Die Wainwright. So, mein Kumpel, tut der zocken. Ruf mal die Blair an. So, mal die Uschi, wo ist denn die? In der Schul. Und dort rumgammeln. Ja, praktisch. Wie schaut denn aus? Ist da schon ein Tag gewesen? Da jemand schon die Gretel abgeholt? Was ist da für einer? Was sagt er? In 3 Stunden erst. Ja, die blöde Kuh. Die is mal wieder net daheim. Was is das für einer? Hey, sag mal, du Verbrecher. Ruf ich gleich die Polizei an. Wie heißt der? Der Lichtenberg. Ach so, die nimmt die Katz mit. Ja gut, raus mit dem. Dieses Schmarotzervieh. Was haben wir? Verdienst. 250 Starpunkte. Oh. Zwei Sterne hat die. Der Mikey hat vier. Ich glaub, sein Ziel war ja fünf Sterne, gell? Und 100.000 Simoleons. Die haben wir schon beieinander. Moment. Das geschissene Handy. Ordentlich einheizen. Nein. Ja, gehen wir erst einmal arbeiten, gell? Wie schaut denn aus, Mikey? Oh Gott, das hängt schon. Der hat das wahr sein. Jetzt tun wir die Informationsdatenbank hacken. So, pass auf. Ich hacke, wie ich noch nie gehackt habe. Ja, pass mal auf, jetzt muss ich mal. Ich hab mir nämlich überlegt, dieses Ding da woanders hinzustellen. Das stört mich nämlich. Wie schaut nochmal aus? Da hätt ma ja eigentlich Platz, oder? Tät ich sagen. Ja, pass auf. Ich stell's mal da auf. Und zwar stell ich das da her, oder? Geht das? Weil da unten schaut es ein bissel beschissen aus, wenn da die Mülltonne rumsteht. Ich mein, es schaut aus wie eine Mülltonne, oder? Oh Baby, was ist mit dir los? Sie stinkt. Sie stinkt wie die letzte Sau, pass auf. Das heißt, wir gehen duschen. Oh Mann, ich schau dich keiner mehr an. Ja, pass auf, Baby. Erst duschen und dann essen. Was haben wir? Reste. Dann essen wir, Moment. Eine Fruchtpastete. Ja, dort hocken, gell? Was spricht er? In einer Stunde fährt die Fahrgemeinschaft für die Uschi. Also, die kommt gleich. Na gut. Was haben wir da? Post. Ja, was tut denn ihr schon? Jetzt zertrischt wieder ein Bredel. Warte mal, Hubertus. Ich sag einmal. Ein gefährlicher. Ein Steinblock. Was sagt er? Ach so. Da muss ich ja dazu sagen, ich hab ein neues Add-on installiert, gell? Also irgendwas mit den Jahreszeiten. Das heißt, es wird einmal Winter. So nebenbei bemerkt. Was haben wir gekriegt? Der Michael Junggesell. Nein. Der Spitzbube. Der möcht jetzt grad ins Bett kriegen, gell? Der Hund, der. Ja, pass mal auf, die Uschi hat da irgendwas eingesammelt. Ein Smaragdschliff, blauer Topas. Was ist der wert? 20 Simoleons. Lohnt sich gar nicht. Oh, weg damit. Braucht eh keine Sau. Der Hubertus. Was tut der? Arbeiten. Scheiße. Ja, die ist der fort. Aber dafür ist der Edgardo wach. Der Trottel des Hauses. Ein Werbespot, pass auf. Baby, ich hab kaa Zeit. Wir müssen einen Werbespot aufnehmen. So, wann schuld der Auto? Oder des hier. Der hat sich wahrscheinlich alles zusammengestohlen, gell? Dieser kriminelle Androide. Und der Lebensbalken ist voll, gell? Das heißt, der müsst irgendwann einmal umfallen. Oder so. Oder einrosten. Vielleicht fallt er auseinander. Kann auch sein. Pass auf. Jetzt tun wir einen Beobachtungsbericht schreiben. Ja, schau, das an. Da kreischt schon der Pleitegeier. Wie schaut denn aus, Carla? Die könnt mal wieder rausgehen, gell? Die hat da ein bissel was anpflanzt. Und zwar haben wir da lauter Weinreben anpflanzt, damit ich Schnaps brauen kann. Und dann haben wir noch einen Lebensbusch. Geil. Wegwerfen, nein. Unkraut jäten. Ja, wart einmal, wir können gleich das machen. Garten pflegen. Dann tut's gleich alles auf einmal. Und ich muss mir noch irgendwo einen Gemüsegarten anlegen, gell? Die Frage ist, wo? Vielleicht da vorne, hä? Oder? Vielleicht da hinten. Oder? Vielleicht da hinten. Das seh ich schon, gell? Ja, schau, da ist er, der Willi. Einsam und verlassen. Angelfähigkeit verbessern. Ja gut. In einer Stunde muss der Edgardo wieder in die Arbeit. So, Mikey, ist dir langweilig, ha? Schaut so aus. Das heißt, wir müssen irgendwie was machen, gell? Einen Fall hat er im Moment nicht. So, wie schaut denn aus mit der Logik? Hat der auch nicht. Logik bei 2. Das heißt, wir könnten eigentlich ein bissel Logik verbessern, oder? Oh Gott, schön. Der Fernseher ist im Arsch. Ja, Gott sei Dank. Tun wir Schach spielen. Das fördert die Logik. Da, schau, das hier. Die Dame für alles. Die kann sogar im Fernsehen richten. Was haben wir? Viel gemeinsam. Ja, dieser Suppenkasper. Einen Werbespot aufnehmen. Oh Gott. In die Arbeit muss er auch noch. Aber er hat's gleich, gell? Ich mein, da kann er um mich fliegen, oder? Vom Werbespot in die Klinik. Geil, schön. 5000. Ah, ich seh's schon. Der bringt uns zum Superstar. Dieser Blechschädel. Nein, ja, pass mir auf. Partner werden für 6000. Kohle hätt ich genug, gell? Die tut mir nicht weh da. Wie schaut denn da aus? Für 18.000. Ich hab ja, Moment, mir gehört ja. Wo ist das Ding? Der Supermarkt, gell? Der Supermarkt. Zeig das. Jupiter Supermarkt. Am Mirobello-Platz. Und dann bin ich noch Partner von der Bücherhandlung. Ja, und da der Coffee. Der Dr. Coffee. Partner werden. Was sagt er? Klär bloß auf. Was ist das? Ein medizinisches Hilfsprogramm. Der Anti-Alkoholiker-Verein.